Wir suchen das Weite in den weißen Flecken des Stadtplans vor unseren Fenstern. Komm, wir gehen weg an die unscharfen Kanten am Rand und an den Löchern der Stadt, wo die Straßen die Fassung verlieren und die Züge ihr Bett in die Landschaft eingraben. Komm, wir hören das Gras durch die Asphaltnarbe wachsen und durch die Sportplätze in den Kasernen. Komm, wir spüren das Glas zittern in den Wänden der alten Fabriken. Komm, wir riechen den Sommer im Aroma heißer Sägeblätter hinter dem Druckwerk. Komm, wir schmecken den Regen im scharfen Biss der Kresse, die du gesät hast. Komm, wir schlagen Wurzeln wie sie. In einem kalten Frühling roch ich Abendessen im Treppenhaus. In einem kalten Frühling tauschten die Töchter der verschiedenen Nachbarn im Halbdunkel Hausaufgaben oder Amtsbriefe zum Abschreiben aus. In einem kalten Frühling schrieb ich einem Freund durch die Stadt, der kein Telefon hat. In einem kalten Frühling unter dem Schamhaar der Wolken warf ich den Brief ein, zwei Straßen weiter. In einem kalten Frühling sah ich das Abendrot in den Penthouse-Scheiben des Polizeipräsidiums gespiegelt, rosa wie die nachkolorierten Bilder aus dem Nosferatu-Stummfilm von Murnau. Und so war auch der Abend. In einem kalten Frühling, wenn statt der Frühlingsgefühle der Tod kommt in eine Kleinstadt am Meer durch die offenen Fenster. Doch es gibt hier kein Meer und ich atme das Rosa aus wie verwaschenen Flieder, denn vom Himmel stürzt Regen und wäscht die Farben aus den Dolden. Das Blickfeld wird blasslila blassblau vom tränenden Flieder in einem kalten lila Frühling immer wieder. Herbstkalligraphie für Tine. Das warme Geflecht des Atems zwischen unseren Mündern bleibt in der taghellen Sommerluft allen Blicken verborgen. Doch schon nagelt der Herbst mit Kastanienfingern seine Anschläge auf das Wellblechdach der Garage. Er kann es kaum erwarten, dass die Worte, die wir atmen, in seiner dunklen Luft erstarren zu Schrift. Wenn er aber kommt, dann schreiben wir davon, schlagen Doppel-S-Haken mit scharfen Kanten, sodass der Herbst aufwendig ins Rauhe ausweichen muss, ins illegale Terrain, ins Vogelfreie, abseits des amtlichen Regelwerks. Wir erschreiben uns unsere eigene Grammatik, dort, wo wir unsere Häute und Zungen nicht zu Markte tragen. Was wir sind, sind wir zwischen den Zeilen. Die Spuren unserer Zungen legen sich über die Landschaft vor unseren Augen, nicht wie die Schrift auf der Landkarte, sondern wie der warme Hauch, der unseren Ort erst im Benennen erschafft. Die Dialektgrenzen unserer Herzen verlaufen nicht so, wie der Herbst will. Das Aprikosenlicht des Sommers lebt fort im Nebel, der orange glüht über der Stadt. Und dein Haar strömt wie flüssiges Gold in den Schaum der Badewanne und schreibt lebendige Ligaturen auf deinen Rücken, die die Hitze des Sommers bewahren. Betexte mich mit deinem Körper, schick mir Kassiber durch das zähe Medium des Herbstes hindurch.
Sie fällen die toten Bäume am Bahndamm. Doch wir holen die Kastanien aus dem Feuer, das als Flammenschrift zwischen uns glüht. Und der Kalender fällt aus allen Wolken. Der stumme Tag war ein weißglühender Quader. Das Haus schnitt sich als Schattenriss heraus. Als Schatten blickte ich hinaus, bis der Glutblock in Schwärze zerlief. Der Abend begann zu reden mit der Stimme des Regens. Danach trat aus der Schwärze ein letztes Stück blaues Licht. Als Schatten blickte ich hinaus, bis das Blau mir meinen Körper zurückgab.